Novena zur Mutter der Barmherzigkeit, dritter Tag. Zu Ehren der Wunde der rechten Hand. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde der linken Hand. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde des rechten Fußes. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde des linken Fußes. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde der rechten Seite. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache der Liebesflamme des unbefleckten Herzens Mariens, deine so sehr geliebten Braut. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache der Liebesflamme des unbefleckten Herzens Mariens, deine so sehr geliebten Braut. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache der Liebesflamme des unbefleckten Herzens Mariens, deine so sehr geliebten Braut. Wir beten für die Sterbenden und empfehlen sie in besonderer Weise der Mutter Gottes der Barmherzigkeit. Sie ist die große Fürbitterin für eine gute Sterbestunde und will besonders jenen helfen, für die niemand betet, und auch solchen, die allein und verlassen sterben. Wir bitten die Mutter Gottes der Barmherzigkeit, besondere Fürsprache vor dem Throne Gottes einzulegen für die sterbenden Sünder. Möge sie, die Todsünde, in jener Stunde jede Seele die Gnade erlangen, von Herzen zu bereuen und die göttliche Barmherzigkeit anzurufen und unumschränkt anzunehmen. Mutter Gottes der Barmherzigkeit, du liebst alle Sterbenden und dein barmherziges Mutterherz wünscht nichts sehnlicher, als dass alle gerettet werden. Erbitte allen Sterbenden die Gnade, aus Liebe zu Gott, alle Sünden aufrichtig zu bereuen, die Sakramente zu empfangen und voll inständigen Vertrauens ihr ganze Zuflucht zur göttlichen Barmherzigkeit deines Sohnes und zu dir zu nehmen. Mögen sie die Barmherzigkeit deines Sohnes so empfangen, dass sie den Schrecken der Todesstunde nicht erfahren. Erfülle die Herzen aller Sterbenden mit Trost und Zuversicht durch dein Wirken als Mutter Gottes der Barmherzigkeit. Barmherziger Jesus, erhöre die Fürbitte deiner heiligsten Mutter um Barmherzigkeit für die Sterbenden. Ihr unbeflecktes Herz ist ihre sichere Burg in der Stunde des Todes. Das Gebet deiner Mutter erwirkt ihnen deine Hilfe und dein Erbarmen. Um der Verdienste deines bitteren Leidens und Sterbens und der Schmerzen Mariens willen, erweise den Sterbenden große Barmherzigkeit. Und führe sie in dein himmlisches Reich. Durch ihre Rettung wird deine Barmherzigkeit in Ewigkeit verherrlicht werden. Amen. O Maria, öffne uns das Tor der Barmherzigkeit. Rosenkranz zur Mutter der Barmherzigkeit. Sei gegrüßt, O Königin, Mutter der Barmherzigkeit. Unser Leben, unsere Wonne und unsere Hoffnung sei gegrüßt. Zu dir rufen wir verbannte Kinder Evas, zu dir seufzen wir trauernd und weinend in diesem Tal der Tränen. Wohl an den, unsere Fürsprecherin, wende deine barmherzigen Augen uns zu. Und nach diesem Elend zeige uns Jesus, die gebenedeite Frucht deines Leibes. O gütige, o milde, o süße Jungfrau Maria. Maria,
Mutter der Gnade und Mutter der Barmherzigkeit. Schütze uns vor unseren Feinden und nimm uns in der Stunde unseres Todes auf. Maria, Mutter der Barmherzigkeit. Erbitte für uns Barmherzigkeit bei deinem Sohn. Maria, Mutter der Barmherzigkeit. Erbitte für uns Barmherzigkeit bei deinem Sohn. Maria, Mutter der Barmherzigkeit. Erbitte für uns Barmherzigkeit bei deinem Sohn. Maria, Mutter der Barmherzigkeit. Erbitte für uns Barmherzigkeit bei deinem Sohn. Maria, Mutter der Barmherzigkeit. Erbitte für uns Barmherzigkeit bei deinem Sohn. Maria, Mutter der Barmherzigkeit. Erbitte für uns Barmherzigkeit bei deinem Sohn. Maria, Mutter der Barmherzigkeit. Erbitte für uns Barmherzigkeit bei deinem Sohn. Maria, Mutter der Barmherzigkeit. Erbitte für uns Barmherzigkeit bei deinem Sohn. Maria, Mutter der Barmherzigkeit. Erbitte für uns Barmherzigkeit bei deinem Sohn. Maria, Mutter der Barmherzigkeit. Erbitte für uns Barmherzigkeit bei deinem Sohn. Maria, Mutter der Gnade und Mutter der Barmherzigkeit. Schütze uns vor unseren Feinden und nimm uns in der Stunde unseres Todes auf. Maria, Mutter der Barmherzigkeit. Erbitte für uns Barmherzigkeit bei deinem Sohn. Maria, Mutter der Barmherzigkeit. Erbitte für uns Barmherzigkeit bei deinem Sohn. Maria, Mutter der Barmherzigkeit. Erbitte für uns Barmherzigkeit bei deinem Sohn. Maria, Mutter der Barmherzigkeit. Erbitte für uns Barmherzigkeit bei deinem Sohn. Maria, Mutter der Barmherzigkeit. Erbitte für uns Barmherzigkeit bei deinem Sohn. Maria, Mutter der Barmherzigkeit. Erbitte für uns Barmherzigkeit bei deinem Sohn. Maria, Mutter der Barmherzigkeit. Erbitte für uns Barmherzigkeit bei deinem Sohn. Maria, Mutter der Barmherzigkeit. Erbitte für uns Barmherzigkeit bei deinem Sohn. Maria, Mutter der Barmherzigkeit. Erbitte für uns Barmherzigkeit bei deinem Sohn. Maria, Mutter der Barmherzigkeit. Erbitte für uns Barmherzigkeit bei deinem Sohn. Maria, Mutter der Gnade und Mutter der Barmherzigkeit. Schütze uns vor unseren Feinden und nimm uns in der Stunde unseres Todes auf. Maria, Mutter der Barmherzigkeit. Erbitte für uns Barmherzigkeit bei deinem Sohn. Maria, Mutter der Barmherzigkeit. Erbitte für uns Barmherzigkeit bei deinem Sohn. Maria, Mutter der Barmherzigkeit. Erbitte für uns Barmherzigkeit bei deinem Sohn. Maria, Mutter der Barmherzigkeit. Erbitte für uns Barmherzigkeit bei deinem Sohn. Maria, Mutter der Barmherzigkeit. Erbitte für uns Barmherzigkeit bei deinem Sohn. Maria, Mutter der Barmherzigkeit. Erbitte für uns Barmherzigkeit bei deinem Sohn. Maria, Mutter der Barmherzigkeit. Erbitte für uns Barmherzigkeit bei deinem Sohn. Maria, Mutter der Barmherzigkeit. Erbitte für uns Barmherzigkeit bei deinem Sohn. Maria, Mutter der Barmherzigkeit. Erbitte für uns Barmherzigkeit bei deinem Sohn. Maria, Mutter der Barmherzigkeit. Erbitte für uns Barmherzigkeit bei deinem Sohn. Barmherzigste Mutter, du öffnest uns deine Arme weit und deine Hände sind voll von allen Gnaden und Gaben.
Dein mütterliches Herz möchte uns mit allem beschenken, was wir brauchen. Durch deine Güte dazu ermuntert, wenden wir uns vertrauensvoll an dich. Erbitte für uns, Mutter, all das, was wir brauchen, und bewirke vor allem dadurch deine mächtige Fürsprache. Dass wir Keuschheit und Unschuld bewahren. Die kindliche Liebe zu dir treu und ausdauernd pflegen. Und das Bild deines Sohnes im Herzen tragen. Möge dieses Herz uns schützen und leiten und uns zum ewigen Licht führen. Amen. Liebe Jesulein, dich habe ich so lieb, dich will ich loben und preisen die ganze Ewigkeit. Ich danke dir, o Jesulein, dich schließ ich in mein Herz hinein, o mein liebes Jesulein. Liebes Jesulein, dich habe ich so lieb, dich will ich loben und preisen die ganze Ewigkeit. Ich danke dir, o Jesulein, ich schließ sogar mein Herz hinein, o mein liebes Jesulein. Liebes Jesulein, dich habe ich so lieb, dich will ich loben und preisen die ganze Ewigkeit. Ich danke dir, o Jesulein, ich schließ dich in mein Herz hinein, o mein liebes Jesulein. Gelobt sei Jesus Christus. In Ewigkeit, Amen. Maria mit dem Kinde lieb. Uns allen deinen Segen gib.